Hey, ich bin Jayla, ich bin 17 und komme aus Düsseldorf. Du siehst aber süß aus. Danke. Ja, total. Schöne Frisur. Danke. Ja, erzähl mal ein bisschen was von dir. Machst du noch eine Schule noch? Ja, also ich mache gerade mein Fachabi in Richtung kaufmännische Assistentin in Fremdsprachen. Ja, sprichst du die Sprachen? Also ich spreche nur Französisch und Englisch und lerne jetzt noch Niederländisch dazu. Oh, komm. Ja. Ist doch nicht schlecht. Was willst du dann machen später so? Also eigentlich möchte ich Sängerin werden. Okay. Aber sonst würde ich halt irgendwas mit Sprachen machen, vielleicht Englischlehrerin werden oder sowas. Ja, aber du siehst aus wie eine Sängerin. Dankeschön. Also die Optik, ich würde dir schon mal glauben, wenn da stehen würde, so, du könntest ja auch eine Elischa Kies, Schrägstrich, ich weiß nicht wer sein, ja. Genau. Was singst du für uns zu? Rise Up by Andre Day. Und also ich würde auch gerne noch was vortanzen. Ja, willst du erst tanzen oder erst singen? Erst tanzen. Erst tanzen. Okay. Hast du einen Song mitgebracht? Ja. Okay. Ich glaube, das kann gut aussehen. Mal sehen. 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 Ja, cool. Hast du mit der Zunge, sag mal? Spezielle Bedeutung? Frische Luft? Nee, eigentlich nicht, einfach so. Ich glaube, es ist Konzentration, oder? Ja, aber es hat auch ein bisschen diese Tanzrichtung. Das ist einfach diese Mimik, die dazugehört. Und jetzt kommen wir zum Singen. Kannst du singen? Danke. Ja. Stark, selbstverständlich. Das siehst du aus jedem Knopfloch. Hast schöne Zähne. Danke schön. So ein bisschen Whitney Houston, als sie noch ganz jung war. Echt? Ja, so ein bisschen. So dieses Lachen, wenn die Whitney gelacht hat, als sie noch so ohne Drogen, ohne Probleme, so am Anfang ihrer Karriere, wie die früher gesungen hat, oder? Ja, wahnsinnig. Okay. Alles, was dir nicht passieren wird, auf jeden Fall. Jetzt bist du dran. You're broken down and tired. I live life on a merry-go-round. And you can find a fighter, but I see it in you, so we can walk it out. Oh Montag Und I rise up is like today It's part of the head And I do it Oh Like to wait So I It's part of the And I do it a thousand times again Oh my god For you When the silence isn't quiet And it feels like it's getting hard to breathe And I know you feel like dying But I promise we'll take the words to its feet Oh my god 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 Hey! Ich wusste, dass sie weiß, dann kommt. Ich wusste das. Unglaublich. Top. Ich fand die mega. Nicht nur mega, sondern phänomenal. Sie hat mich total berührt, Alter. Diese Stimme, diese ... Sie waren nicht blind. Und das ist ein Star. Sie sieht aus wie ein Star. Krass, Krass! Krass! Krass, Krass! Oh mein Gott! Ich wusste das, Krass. Ich wusste das. Unglaublich, wirklich. Ich hab alles richtig gemacht. Ich seh sie ganz geils weit. Wir sehen Jayla wieder, und zwar beim Recall in Thailand. Ich bin immer noch so ... Oh mein Gott. Einmal in Thailand. Ich war noch nie in Thailand. Machst du einfach direkt hier sehen. Aber nicht gut. Aber nur Jayla. Aber die verrät sich für alle. Mit Herz und Brünen. Sie sehen's nicht fast gleich. Tschüss dir. Wir sehen's dir. Wir sehen's dir. Tschüss dir. Tschüss dir. Zwei dir. Du bist.